Вітаю! Сьогодні ми розпочинаємо лекцію 7, яка має назву Дії України. А саме частинку уроку розглянути 7А In Came on the Bugs будемо працювати на сторінках 134 та 135 за нашим підручником. Як зазвичай, тема 7 і 8 у нас присвячена подорожам. Тема 7 буде присвячена Україні. Тема 8 буде присвячена в Німеччині, де ми більше дізнаємося про ці країни. Зо, so, starten від Ubuntu 1, спортша, пригадуємо наші слова, оскільки це тема для нас не нова. І почнемо з Recon Smitter. Громадський транспорт. Дебус are де обуслебус par. Straßenbahn. Straßenbahn. Ser. S. Bahn. Der. B. E Bahn. Stanz. F. Und H. Тож, Давайте зараз прослухаємо розповідь Тараса та Даринки, де вони будуть обговорювати і будемо відмічати, які види транспорту ми почуємо. Вес пракенсметлі паст вам. War der Name, So, hören wir zusammen. Üben, Übung 1 Hi, ich bin Taras. Ich treffe mich heute mit Freunden im Zentrum. Da ich am Stadtrand wohne, sind meine Fahrzeiten ziemlich lang. Zuerst fahre ich mit dem Bus zur Uberstation. Bus. Dann nehme ich die U-Bahn und fahre circa 40 Minuten damit. Im Zentrum muss ich noch 10 Minuten bis zu unserem Treffpunkt gehen. Hallo, mein Name ist Darina. Ich fahre jeden Tag in die Schule mit der Straßenbahn oder mit dem Obus. Die Fahrt dauert nur 15 Minuten und wenn ich genug Zeit habe und das Wetter gut ist, kann ich auch mit dem Fahrrad fahren oder zu Fuß gehen. Guten Tag. Ich heiße Makar. In den Ferien fahre ich auf die Klassenfahrt nach Berlin. Ich weiß noch nicht genau, wie wir nach Berlin kommen: mit dem Flugzeug oder mit dem Zug. Flugzeug und das Zug. Ich hoffe, wir können fliegen. Dann verbringen wir nicht so viel Zeit unterwegs. Und haben mehr Zeit in Berlin. Durch Berlin kann man aber sehr schnell mit der S-Bahn fahren. Dann merkt man gar nicht, wie groß die Stadt ist und wie lang die Strecken sind. Und jetzt fahren wir noch einmal und dann markieren wir die oder falsch. So, noch einmal hören wir und sagen, Taras kommt in der U-Bahn sehr schnell im Zentrum. Was ist richtig oder falsch? Hören wir. Und 7, Übung 1 Hi, ich bin Taras. Ich treffe mich heute mit Freuden im Zentrum. Da ich am Stadtrand wohne, sind meine Fahrzeiten ziemlich lang. Zuerst fahre ich mit dem Bus zur u station Dann nehme ich die U-Bahn und fahre circa 40 Minuten damit. 40 Minuten? So langweilig, du musst gut. Falsch. Dann nimmt den Bus und fahre bis zur u bahn station Das ist richtig. Jetzt zuhören. Darina. Im Zentrum muss ich noch 10 Minuten bis zu unserem Treffpunkt gehen. Hallo. Mein Name ist Darina. Ich fahre jeden Tag in die Schule mit der Straßenbahn oder mit dem O-Bus. So, das ist wichtig. was geht heute auf der Schule. Darina fährt manchmal mit dem Fahrrad oder geht zu Fuß. Die Fahrt dauert nur 15 Minuten und wenn ich genug Zeit habe und das Wetter gut ist, kann ich auch mit dem Fahrrad fahren oder zu Fuß gehen. Das ist richtig. Guten Tag. Ich heiße Makar. Makar will mit dem Zug nach Berlin fahren. Makar will in Berlin nach Bodissen. In den Ferien fahre ich auf die Klassenfahrt nach Berlin. Ich weiß noch nicht genau, wie wir nach Berlin kommen: mit dem Flugzeug oder mit dem Zug. Ich hoffe. Ich schieße es bei der Durchschnitt. falsch. Die S-Bahn fährt sehr schnell durch die Wir können fliegen. Dann verbringen wir nicht so viel Zeit unterwegs und haben mehr Zeit in Berlin. Durch Berlin kann man aber sehr schnell mit der S-Bahn fahren. Sehr schnell, ja, das ist richtig. Ich erzähle ein wir Minuten mit einem Slowen und Pravid sprach nach dem Beispiel: Womit kommst du zur Schule, zu deiner Oma, zum Strand, ins Stadtzentrum?

Ich fahre mit dem u bus und so weiter. Zum Strand. Womit fährst du zum Strand? Ich fahre mit dem Schiff zum Strand, Nablash. Flugzeug zum Beispiel mit dem Flugzeug zum Strand. Und äh, womit kommst du ins Stadtzentrum? Ich fahre mit dem S-Bahn. Ну, давайте. Може бути будь-які варіанти. Через давайте попрактикуємо наші актуалі та будемо відзначати даті подазити. Нагадую, датів – це, коли ми говоримо, де ми знаходимося, де апозитив, куди. У нас є варіанти, які нам треба зараз записати перед словами. Де, де, дас, der, ди. So Щоб No me. Hoy mit dem out. Тобто номер слово dem. Да, але хоть нема їх дан. Взмущу а акузатив, den.

meet then taxi taxi that's the meet the stars and bond I can eat food. Please don't there. There's Ne, ich hoffe, die Enten. das Genau. So, das ist in der Perfekt 20, a uh, poduємо Schreiben am Bildschirm ein bisschen tröckle popisujemo, praktizujemo. und schreib sie in dein heart. Наприклад, das цук, київ, ламбер, і ми складаємо речення e і фари. Ідеться подвійниця на Lember. Де в нас є такі речення? Das auto not речення? The out of the но подвійница Mind Fat. Де на безпрости речення, дебус, навіть у нас є запитальне речення, де уден стам центру. Tu mamy klasę dania raczynia i ja zaraz my może to Możecie się przykładami raczyń. Teraz przykłady przykład jak one składane. Pierwsze z in ruchu centrum i Ja pojeżdżam z ubiegłego ruchu po. Тобто беремо в діяльності, яке нам підходить. Унтілєцте. І останнє право на сьогодні – шпіль та Запитання і відповіді. Бачимо знову, де написано «Тазбан», «Де бус», «Ді убан», «Ді есбан», «Ді протінен», «Ді елтенен», «Ді мінчурі з ким». «Поміт флікс ду на

Ich fahre mit dem Üben. Mit wem fährst du in Stadtzentrum? Ich fahre mit meinen Kunden. Womit kommst du zu deinen Eltern? Ich fahre mit. The S pond. It refers to to the children. If father meets my with Ряди можуть бути будь-які. Тому сьогодні, в даній частині уроку, ми з вами повторили назви транспорту, будували речення та їхні артиклі. І вже в другій частині уроку будемо слухати та трошки знову читати парти метро дивитися, чи це швидко, чи ні. Aber für heute das ist alles und auf Wiedersehen.